Natürlich ein Riesending. Nach vielen Umbenennungen haben sie endlich ihr Stadion wieder. Der Torwart faustet den Ball weg. Klasse! Da die Einblendung, so will der Gastgeber heute starten. Bitter, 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 ein Eigentor. Da der Pech, Eigentor. Ah, und das sieht natürlich immer unglücklich aus. Da der Pech, Eigentor. Da der Pech, Eigentor.